Auf dem Weg zur Arbeit. Blindenhund Sunny begleitet Claudia Stiegelmeier-Keschischsadeh. Sie führt zusammen mit ihrem Mann eine Apotheke in Pfaffenhofen an der Ilm. Also für meine Mitarbeiter ist das überhaupt kein Thema mehr. Die, glaube ich, nehmen gar nicht mehr wahr, dass ich blind bin. Das ist eigentlich eine totale Normalität hier geworden. Ich brauche natürlich mit allem Hilfe, was jetzt zum Beispiel mit Medikamenten zu tun hat, weil wir natürlich hier ein Riesenlager haben an Medikamenten. Ich kann jetzt nicht einfach selber an den Schub gehen und mir da was raussuchen, weil es einfach viel zu langwierig wäre. Da tue ich mir einfach viel einfacher, wenn da jemand dabei ist. Haben wir da einen da oder sind wir den hinten vom Schrank? 2 Stück noch. Ja, dann hauen wir doch den gleich runter, oder? Den dann runter. Genau. Bei ihrer Leidenschaft, dem Malen, kommt sie gut alleine zurecht. In ihrem Keller zu Hause hat sie sich ein Atelier eingerichtet. Cadmium-Gelbton dunkel. Gold. Vor 12 Jahren ist die Malerin erblindet. Sie hatte Leukämie. Nach einer Knochenmarkstransplantation wurden ihre Augen vom Körper abgestoßen. Also ich habe nicht das Gefühl, dass ich blind bin. Ich sehe das Bild. In mir sehe ich jeden Strich, wo ich male, und ich bekomme einen Eindruck in meinem Kopf bei jedem Strich, wo ich male, wie weit ich bin. Was natürlich dann reell auf der Leinwand ist, das kann ich nicht sagen. Am Anfang orientiere ich mich natürlich mit den Händen, dass ich das Bild abtaste, wie groß es ist. Und dann mit den Fingern, wo ich anfange, suche ich mir einen bestimmten Punkt aus, ob ich es mittig machen will oder ob ich es dann lieber ein bisschen mehr auf die rechte oder linke Seite setzen will, wie hoch dass ich es haben will. Alles mit den Händen. Am Anfang war die Erblindung ein Schock. Wo es dann aber wirklich so weit war, wo ich nichts mehr gesehen habe, da war ich dann erst mit 3 Wochen auf der Couch gesessen und habe erst einmal nicht gesprochen und habe einfach eine Woche, glaube ich, nur getrauert. Und dann habe ich schon langsam in meinem Kopf angefangen zu überlegen, wie es denn jetzt weitergehen soll. Und nach 3 Wochen bin ich dann, mein Atelier war vorher im Poolhaus drüben, bin ich dann ins Poolhaus rüber getapselt, habe mir einfach eine Leinwand genommen und habe Farben genommen und habe da einfach drauf gepinselt. Und das war so eine Befreiung. Und dann habe ich mir gedacht, es wird alles und es geht alles. Und habe wieder angefangen, mein Leben zu leben. Ihre Bilder hängt sie auch auf. Das ist ganz wichtig. Also wenn ich ein neues Bild male, dann hängt es im Haus immer hier an der Küche. Weil wenn ich dann koche oder wenn ich dann hier beim Frühstücken sitze, dann schaue ich mir das Bild immer an. Und wenn mir dann irgendwas an dem Bild nicht gefällt, dann wird es auch noch mal geändert. Und manchmal will ich dann wieder ein ganz anderes Bild dort haben. Dann habe ich mich sozusagen übersehen, dann wird das Bild ausgewechselt. In ihrer Heimat ist die 50-jährige Malerin inzwischen prominent. Sie hat schon viele ihrer Bilder verkauft und stellt sie auch aus. Zurzeit in einer Dauerausstellung in einem Hotel in Pfaffenhofen. Mir ist es wichtig, erstens natürlich meine Kunst zu zeigen, was man in sich hat, was man fühlt, was man denkt. Und dann ist es mir natürlich auch wichtig zu zeigen, über die eigenen Grenzen hinwegzugehen, dass es in jeder Lebenslage eigentlich möglich ist, vieles zu tun. Die Kunst überwindet Grenzen. Das Malen ist für Claudia Stiegelmeier-Keschischsadeh ein Weg, als Blinde wieder sehen zu können.